Okay, Leit, habe die Ehre miteinanner. Wir stürzen uns wieder in den Zwoten Weltkrieg. Wir probieren mit Men of War Assault Squad. Ballermann. Direkt ins Gefecht. Und da starten wir erstmal mit den Amerikanern. Und wir sperren die ganze Sache auf normal, gell? Das muss doch gelangen. Captain, die Japaner leisten auf dem Brückenkopf erbitterten Widerstand. Sie verstecken sich wie die Ratten im Blätterwerk, aber ihr Mündungsfeuer verrät sie. Zielen Sie auf die Lichtblitze. Ich wünschte, wir hätten mehr Zeit, um uns vorzubereiten. Aber der Krieg macht leider niemals Pause. Viel Glück! Mit etwas Glück im Gefecht. Ja, pass auf. Den Strand säubern. Wie schaut's aus? Das ist es wieder. Voll in Deckung. Alter, da kann ich zoomen, gell? Zoomen und schwenken wie ein Wahnsinniger. Da vorne scheppert's, jawohl. Das Sperrfeuer. Ja, bitte. MP-Schütze. Gewehrschütze. MP-Schütze. So mal. Mutter, da hinten, du. Da hat der Nachschub. Bei der Vollmacher. Geh du mal. Also dort links dürft ihr, die Buben. Ein Sniper, geh mir her da. Der Sniper-Bub braucht Kugeln. Wer das? Mörsergranate. Haben wir einen Mörser? Schaut mir nix aus. Rauchgranaten. Ja, pass auf, Sniper an die Front. Wo ist der Feind? Die Buben da. Pass auf, wir rücken vor. Wo gehen wir da hin? Da mal. Was geht da her? Schon, oder? Solang es nicht brennen geht, dann geht das noch. Und mein Nachschub, der geht noch nicht. Zumindest kann ich irgendwann mal Nachschub anfordern, gell? Wer schießt da? Also haben wir schon. Sniper, Virido. Die Rosen, gell? Moment, der hier, der Virido, was? Der Isuzu. Japanischer Klassiker. Der, wer kommt denn da näher denn? Da, Buben, bitte mal in Deckung. Der hier, Sniper. Nein, Mann, Iguli. Ich bin schon. Bitte runter, scharfen Schützen. Und wenn ich mich recht erinnern kann, dann kann ich die unten gleich steuern. Bin ich gegangen. Auf E, gell? Dann kann ich selber zielen, wenn ich mag. Kann ich rumrennen? Kann ich auch, gell? Laufen wie ein Profi. Wie schaut denn aus davon? Geht der zu mir? Schon, gell? Komm, do biere. Do fliegt er hin, schön. Oh, Freunde. Klappt en Händ zusammen. Do, wo is der Sniper? So, die schießen mir meine Einheiten zusammen. Freunde, in Deckung. Do bist du im Loch, oder wie? Yes, sir. Hooray! Diese depperte MG-Stellung. Die sieht mir ein bissel zu. Yes, sir. Let's move along. So, er kommt angekrochen, gell? Will hochschlagen. Yes, sir. Fire! Enemy is ahead. Go! Get fire now! Sniper, wie schaut denn aus? Let's get the fire! Trifft er den? Here already! Go! Aim is in the reach zone! Ja, nicht, oder? Hätt ich gesagt. Enemy is ahead! So, was treiben Sie da? Der Sanitäter am Berg, jawohl. Got it, sir. Get fire now! Yes, sir. Hey, Sanitäter. Schau mal um mich da. Haben die was schon, gell? Typ 3, wo soll das sein? Ahead! For the motherland! Mehr Verbände brauch ich. Let's get the fire! Hey, der passt schon. Dann kann er seine Kameraden zusammenflicken. Yes, sir. Let's get the fire! Ein Marine, ein Toter. N73, soll das sein? Eine Rauchgranate? Pass auf, Helm auf. Get ready for the fight. Steht einmal nicht besser. Yes, sir. Get fire. Pass auf, Kameraden, wir schauen auch davon. Let's get the fire. Da am Schlachtfeld, da brennt alles. Yes, sir. Ladies, in Deckung. Don't wanna die! Another one! Wieder hat wieder Granaten. Vorbei. Da kommen schon die geflogen. Geht der hin? Nein, nicht hin. Dort liegt er. Also der Depp is geflogen, oder? Hätt ich gesagt. Der Typ mit der Granate. Schnell zum Himmel, du. Die Granate ums Eck. Ja gut, ausgenockt. Hervorragende Arbeit. Wir haben eine Einsatzbasis errichtet, von der aus Sie Verstärkung anfordern können. Je mehr strategische Punkte Sie einnehmen, desto mehr Einheiten werden verfügbar. Ihr nächstes Ziel ist die Straßensperre der Japaner. Räumen Sie sie aus dem Weg, dann können wir Ihnen motorisierte Einheiten schicken. Die Straßensperre der Japaner. Wo is die? Da vorne, oder wie? Got it, sir. Yes, sir. Fire! Sind das wieder die gleichen? Das sind andere, gell? Aber die kann ich anfordern. Got it, sir. Freunde, gleich mal vier durch. Der geht nicht zu mir. Das geht mir auch nicht. Geht mir irgendwas? Außer die da. Die Infanterie. Alter, was haben denn die? MG-Schützen. Ja, moin, moin. Mach die doch. Wie weit kommen die? Jetzt kommen's. For Uncle Sam! Get fire! Now! For the motherland! Unterstützung. Was gibt's denn da? Einen Mörser. Brauch ich ja. Mörser, vier da. Verstärkung eingetroffen. Yes, sir. Also die Gegenwehr hat sich in Grenzen, geht da vorne. Aber da hinten, Mann, geht's rund. Verstärkung eingetroffen. Meine Verstärkung, jawohl. Yes, sir. Die sicher mir. Geht da vorne gleich. Und der Mörserbur geht da wieder. Yes, sir. Die sind sie da. Am besten immer fleißig in Deckung bleiben, gell? Da haben sie ein Reisfeld. Oh Gott, schau das an. Da kommen sie angetrabt. Da haben sie Bunker. Da ein Geschütz drin. Eine Flak 75. Wie schaut's aus? Schwenkt die Flagge. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Als Belohnung für Ihre Erfolge erhalten Sie vom Hauptquartier zusätzliche Ressourcen. Schweres MG. Ab sofort stehen Ihnen auch Jeeps zur Verfügung. Got it, sir. Den schick ich um. Also rattern. Infantry! Get ready for the fight! Enemies in the reach! Shoot on my signal! Jawohl. Schießt der da oben, oder wie? Er schaut zumindest in meine Richtung, gell? Enemy is ahead! Eine gepanzerte Einheit. Wen kriegen wir da? Einen Willi, den kann er behalten. Der ist gepanzert? Ist ja nicht ernst. Da kommt er schon, mein Willi. Ich brauch keinen. Die Peinlichkeit, das wollen wir. Der hat einen Unfall gebaut. Aber wir brauchen mehr Infanterie. Und einen scharfen Schützen. Got it, sir. Ja, pass auf, die Bumm da. Also, ich würd mal sagen, er ist Schrott, oder? Verstärkung eingetroffen. Dieser Rüpel. Get ready for the fight! Jetzt, wenn ich rumlauf. Das ist ein guter Plan. Dann könnte mich allerdings der da hinten treffen. Geh mit durch, ja. Und mein Mörser, wo ist der? Da ist er. Bruder, vier da. Jetzt, wenn er da geht, ja, dann trifft ihn keiner. Sie ballern mit der leichten Pak. Fire at infantry! So, die gehen in der wandernden Stellung. Wunderscharfe Schütze. Ja, Meister, wie schaut's denn aus? Mag ich nicht. Pass auf, lauft er? Lauft nicht schön, der Depp. Jetzt lauft er. Got it, sir. Fire! Enemy is ahead! Pass auf, mein Sniper. Den kannt ich. Davon brauch er. Get fire now! Enemy is ahead! Go! I don't have rounds! Shoot as I say fire! Pass auf, Burm, mir sind in Stellung und Feuer frei. Wenn's geht. Trifft er da ein? Go! Get fire now! Get fire now! Jawohl. For Uncle Sam! Enemy is ahead. Yes, sir. Pass auf, die Burm. Go! Die schickt mer da um. Let's give 'em fire! Got it, sir. Fire! Fire at infantry! Ja, die Frage, wo bring ich ihn durch? Rascals! Da hat einer MG, geht, der ballert da wie ein Blöder. Da drüben haben sie Flak. Und ein paar Tote. Wo treibt der Sniper? Also rumliegen. Oh Gott, schun wer da runnerkommt. Ja, meinen Panzer, das trifft sich ganz gut. Ich hab keinen. Pass auf, ich fahr da gleich meinen Panzer ab, jo. Der Typ mit der Panzerfaust. Shoot as I say fire! Get ready for the fight! Get back out there! Aber in der Regel haben die Panzer Abwehrgranaten. Geht das? Zum Panzer ausnocken. Verstärkung eingetroffen. Da, vier, das ist ein guter Plan. Wobei, da ist eine Pak, gell? Also Burm, der hat sich verabschiedet. Mit den feurigsten Grüßen. Sie lieber ein Sperrfeuer? Dann kannt ich eigentlich die vier schicken, oder? Wie schaut der aus? Der Schütze fort, gell? Mona, Vorrücker. Was sagst du, stehn wieder vier, oder wie? Das ist schon gut. Wo mal? Ja, wo steht der? Da drüben der Feind, oder wie? Hätt ich beschwört. Wie ein Auto, kriegen wir da einen Panzer? Schau mal. Die sind schon drum, gell? Mona, wir bringen durch. Durch die feindlichen Linien. Da fehlt die Fahne. Pass auf, mein Sniper. Den platziere ich um. Geht er durch hier? Schick nur auf. I need help! Shoot as I say fire! Eine Flak. Pass mal auf. Die sieht man. Wir ballern mit der Flak. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Hat ne zwei, ne, oder? Als Belohnung für Ihre bemerkenswerten Erfolge stellt Ihnen das Hauptquartier zusätzliche Ressourcen zur Verfügung. Aber hallo. Bumm, da geht was mit der Flak. Was tut er? Simulieren, das weiß ich schon. Ein Panzer, was krieg ich da? Den Klon da. Und der kostet mir 500 Punkte. Bommer. Aber schick en da her, gell? Get fire! Yes, sir! Get fire now! Pass auf, den flickern se zusammen. Go! Die Fahne gehört mir. Yes, sir! Follow me! Get ready for the fight! Verstärkung eingetroffen. Oh, Grundgütiger. Vorsicht, feindlicher Panzer. Wobei, der ist geflogen. Da hat die Schüttel zerlegt, gell? In bester Zerlegerkunst. Pass auf, sie da hinten. Geht gut wieder. Die Linie sichern. Wir probieren das. Kamikaze-Modus. Pass auf, hier. Der meint an MG. Mach ich schon nix. Das sind die Töter. Ist aber. Der markiert den Rambo-Schild. Von dem ist nichts mehr heilig. Der scharfe Schütze. Geh doch. Geht das Geschütz? Geht schon, oder? Die Herrschaften. Schick mir da um. Die sind davon, gell? Wie schaut denn aus mit meinem Panzer, ha? Da ist er. Bumm. Ich fahr selber. Dann die Sprenggranaten. Vorsicht, Panzermarsch. Das ist dummes Grund, den ich kann Benzin ausgegeben. Da geht er nicht mehr. Er fliegt da rum. Wo ist der Feind? Moment. Deckung bleiben. Die Herrschaften sind so scharf. Da hinten springen sie rum, gell?